Ich möchte mit dir sein, ohne von mir wegzugehen. Ich möchte mit dir ein Wir lernen, ohne mein Ich und dein Du zu verlieren. Ich halte dir die Treue bis zum Ende meiner Zukunft, bis zum Ende meiner Tage. Oh wow. Es ist also heute etwas ganz Einmaliges, was wir miteinander erleben werden. Ich bin einfach stolz und zwischen meiner Schwester und mich passt einfach kein Blatt Papier.